Das folgende Lied ist mittelalterlich angehaucht, ist aber nicht aus dem Mittelalter, sondern von den Augenweide, aber es fehlt auf keinem Mittelalterfest. Der Text und die Melodie und die Harmonien sind natürlich in meinem Liederbuch zu finden, Minne, Wein und Meldenschmerz. Ja, einfach mir eine private Nachricht schreiben, dann schicke ich euch das zu. Das Badehauslied. Im Badehaus gab es viele Dienstleistungen medizinischer Art und kulinarischer Art. Und naja, ihr werdet es schon sehen. Reinlichkeit ist mir ein Graus, drum gehe ich gern ins Badehaus. Um beim Bade zu verweilen, muss ich schnell von dannen eilen. Zupf mit Wollust meinen Bart, meinen Körper will ich kühlen. Wonnen ganz besonderer Art kann man nur im Wasser fühlen. In der Therme angelangt, wird das Wams mir abverlangt. Allerliebste Zuckerdinger schneiden Nägel mir vom Finger. Eine andere hübsch und fein stutzt mir Bart und auch die Haare und lässt mich vergessen sein all die vielen Hungerjahre. Jetzt kommt meine Lieblingsstrophe. Ein dicker Kerl mit Fettbeteil mir dahinter Backen weicht und bestreut mich dann mit Puder, steckt mich dann in eine Zube, schüttet heißes Wasser nach. Eine Haut zeigt Krebsesröte, ausschrei ich, oh weh, oh ach, man behandelt mich wie eine Kröte. Ist das alles überstanden und der Körper fast zerschanden, doch da kommt der Teil der Freude, gern ich dran ein Wort vergeude. Man bringt Schinken, Sülze, Speck, Bier und Wein und auch Liköre, Brot und Kuchen und Gebäck, das nicht etwa mir zur Ehre. Nein, das muss bezahlt sein. Schinken, Bier und Brot und Wein, der mir brach fast alle Knochen und hat mich wie Suppe kochen. Alle, die musst du bezahlen, auch der Mägde Freundlichkeit. Teuer sind die Badequalen, grausam ist die Reinlichkeit.